So, herzlich willkommen für Sie Just Doing TV. Das ist die erste von der neuen Saison. C'est la nouvelle saison qui commence. Alors, ils ont eu un petit peu de repos de glace. Maintenant, ils vont se retrouver sur la glace, puisque, eh bien, à l'heure d'enregistrer, c'est le 7 août. Es ist am 7. August, an einem Montag. Jetzt werden sie wieder dürfen auftreten auf das Eis nach dem Sommertraining. Allez, bienvenue dans cette émission Just Doing TV. Also Vorbereitung vor der Resttraining auf dem Eis ist ganz etwas Wichtiges. Also, c'est vrai qu'il faut se préparer un petit peu pour l'entraînement. Ist das jetzt etwas Neues seit dieser Saison? Nein, das haben wir schon lange gehabt. Und finden also die neuen Trainer übernehmen das und jetzt schauen wir auf einmal, ob das stimmt für sie. Das heisst, sie werden dort draufschreiben, parce que les nouveaux entraîneurs, le couple d'entraîneurs finlandais va aussi utiliser ce dessin-là. Um was geht es denn? Genau, die dort Spielsituationen ausser das Plexi schreiben mit Stiften, Whiteboard-Marker, und dann können sie wieder auslöschen und im nächsten Training kann das wieder andere Equipe brauchen. Donc un petit peu de dessin, c'est normal, comme ça eh bien, on va pouvoir donner un petit peu des séquences d'entraînement pour les différents joueurs à utiliser à chaque entraînement. Bon, c'est important, c'est qu'il y a l'entraînement qui débute, mais c'est aussi important au niveau de l'alimentaire. Donc on voit ici qu'il y a quelques conseils qui sont donnés. Also ein paar Vorschläge, hier was ist gut zu essen, noix de limon, on a fait l'été, maintenant on va reprendre des forces pour aller sur la glace, puis là on a ce qu'il y a de bon, à manger. Ouais, bah là on est en train de regarder ce qu'on peut mettre dans le ventre avant de recommencer l'entraînement sur la glace. On va avoir besoin d'énergie, alors on essaye de faire le stock avant. Pas trop d'excès pendant cet été? Pas trop d'excès, non, les excès ont été brûlés, et puis maintenant on est prêt puis motivé à retourner sur la glace. Okay, dann haben wir voll bereit und jetzt weiss er auch ganz genau, was er muss essen. Und der Simon Ritz, wo wir jetzt nicht mehr als Torhüter werden treffen auf dem Eis, puisque vous savez, Simon Ritz maintenant a changé de casquette, mais il a une très jolie casquette. Simon, maintenant, c'est ta nouvelle Fonction depuis cette Saison, so eine neue Saison für dich, ein neuer Beginn ebenfalls. Wie läuft das? Also ein bisschen Stress gesehen gerade, du machst ein bisschen aus. Ja, wie gesagt, ich muss fragen, was sie brauchen, und ich weiss etwa, nach dem Warm-up kommt ein kleines Hungerli vor dem Training und ich bin schnell gefragt, ob sie etwas brauchen, dass die Spieler wieder parat sind. Ja, stressig, ich muss sich ein bisschen eingewöhnen und die Abläufe jetzt ein bisschen automatisieren und mal, das passt. Donc c'est vrai qu'avant l'entraînement, il y a un warm-up, ce qui donne une petite fin, raison pour laquelle Simon lui donne quelques indications en tant que ancien, n'est-ce pas, on peut le dire, ancien joueur, et puis là, il sait exactement ce qu'il faut faire. Jetzt als Masseur tätig, wie hast du den Switch gemacht zwischen Sommer jetzt und jetzt geht es wirklich richtig los? Comment est-ce que tu as fait toi le switch de passer justement de joueur en tant que gardien à ce rôle de masseur maintenant? Ja, das ist normal. Also, ja, jetzt können wir durch den Sommer schon ein bisschen massieren und ein bisschen angewöhnen Alltag, und ich freue mich jetzt, dass die Saison losgeht. Jetzt ist es halt Eis wieder und jetzt läuft ein bisschen mehr mit Flaschen, die man muss parat machen, und die Abläufe, die wir müssen koordinieren mit Martino, mit dem Karel. Aber ja, ich freue mich auf die Herausforderung. Es ist jetzt auf der anderen Seite, kennen sie ein bisschen, wie sie gearbeitet haben vorher, und jetzt bin ich mega gespannt, wie das für mich aussieht auf dem neuen Arbeitsplatz. Effectivement, un nouveau défi, puisque maintenant la saison va débuter, ce qui veut dire qu'il y a passablement de choses à faire avec Karel, avec Martina et justement avec Simon au massage, et d'autres préparations aussi bien sûr, puisque quand on est sur la glace, c'est un petit peu différemment que la pause estivale, et quoique ça n'était pas forcément une pause, puisqu'il y avait entraînement d'été, ça vous le savez. Also das ist Bestätigung, dass du noch nicht trainiert hast, ja ganz schön weiss, freust du dich auf das Training? Entweder nicht trainiert oder nicht gut trainiert. Ja, kann noch sein. Oder dass die Spieler gar nicht geschossen haben. Ja, das kann auch sein. Also, wie ist das Sommertraining gelaufen? Deine Ferien im Jahr hast du auch gleich gehabt, und jetzt, wie ist das Gefühl, dass du endlich wieder vom Eis kannst gehen? Sehr schön, wieder auf dem Eis zu sein. Es war ein kurzer Sommer, ein strenger Sommer, und darum ist es schön, wieder in den normalen Rhythmus reinzukommen vom Hockeyalltag. Donc c'est vrai que c'était un petit peu court la pause estivale, puisqu'ils ont joué longtemps en fin de saison passée, on s'en souvient, et puis maintenant on retrouve bien les joies d'aller sur la glace. Et quand jetzt mal weiter, Mike, du bist ebenfalls wieder zurück, du bist sehr erkennbar avec la visière, c'est normal. Alors, entraînement d'été assez intensif, on retrouve la glace, so ist das wirklich so spannend, emotional wichtig, dass wir endlich mal wieder auf die Eis gehen? Ja, ich glaube, es freut sich jetzt, um wieder endlich mal auf dem Eis zu sein. Klar, es wird am Anfang ungewohnt sein, weil es eine Zeit her ist. Normalerweise sind wir jeden Tag auf dem Eis. Darum, ich glaube, es wird noch nicht ganz alles funktionieren am Anfang, aber da kommen wir sicher schnell hin. Alors c'est vrai que quand on n'a plus eu d'entraînement sur la glace, il faut un petit peu retrouver les automatismes, raison par laquelle Mike se réjouit également. Was willst du persönlich unternehmen, dass du besser kannst sein, oder hast du schon gesagt, jetzt muss ich das noch korrigieren? Est-ce quelque chose que tu t'es dit pendant les vacances? Ça, il faut absolument que Mike Pünzle corrige. Jetzt am Anfang ist es zuerst mal wichtig, dass du wieder reinkommst, um ein gutes Gefühl zu haben. Und dann
ja, Schnelligkeit ist bei mir immer ein Thema. Ja, mit dieser Größe musst du den anderen nachkommen. Darum das ist sicher der wichtigste Punkt. Okay, la rapidité qui sera un point aussi extrêmement important pour Mike et faire en sorte d'être encore un petit peu plus rapide sur la glace. Et Yannick, du bist jetzt gespannt, du hast dich hergekommen, logisch, Yannick on est hergekommen. Les vacances d'été, c'était vraiment des vacances? Est-ce qu'on se réjouit toujours de retrouver la glace? Peter, wie ist das gelaufen während dem Sommer? Gut, Sommertraining, kurze Pause haben gehabt. Wie hast du das erlebt? Ja, ich bin noch recht froh gewesen. Jetzt 6-7 Jahre nach lang habe ich das volle Programm im Sommer. Von dem her ist mal schön gewesen. Im Garten habe ich gesehen. Wie? Bist du im Garten gewesen, oder? Ja, wenn mal schön Wetter war, bin ich gerne ein bisschen draußen gewesen. Nee, aber es ist schön mal sicher noch ein bisschen kürzerer Sommer, aber dementsprechend müssen wir jetzt im August noch ein bisschen mehr arbeiten. Mais c'est vrai qu'on est que le 7 août, hein, donc il a aussi eu le temps de faire un petit peu du jardinage ou de se reposer. Du bist jetzt einer, der so lange geblieben bei BHC Biel, mais neue Spieler gekommen sind, des nouveaux joueurs qui sont là. Est-ce que tu as déjà peut-être quelques indications à leur donner concernant cette équipe? Hast du schon ein paar Tipps und Tricks oder sagen, du, unsere Mannschaft, das ist die Mannschaft? Ja, nein, ist natürlich ist noch ein bisschen früh zu sagen, aber wir haben eben neue Spieler, wir haben noch ein paar Finnen mehr geholt. Hast du jetzt Finnisch? Ja, langsam muss ich es glaube ich lernen. Nein, aber ich glaube, uns hat sich jeder gut immer einfügen in die Mannschaft, von dem her glaube ich, werden sie auch kein Problem haben. Effectivement, avec toute une nouvelle palette de joueurs qui ont rejoint le HCBN, la première équipe, aussi bien au niveau des entraîneurs que de certains joueurs. En tous les cas, gageons que l'ambiance sera très très bonne sur la glace. Ça se va ainsi. Just Swing TV, c'en est tout pour cette première édition de Just Swing TV. Allez, ici c'est bien.